Achtung, Heidi, wir fahren. Heidi, wir fahren hier. Ja, jetzt wird er. Alles Gute, hätte ich nicht gedacht. Sorry, super. Heidi, willkommen. Heidi, alles Gute. Es ist ja das größte Lob des Berliners. Da kann man nicht weckern. So ist es. Jetzt muss ich ja los. Komm her. Hallo. Hallo. Jetzt kommt man die Tasche. Danke. Danke. Vielen Dank. Na, danke. Vielen Dank. Vielen Dank!